Ja. So, bevor wir wieder in den Zeitungsflug kommen, eine Top-Nachricht, die wir euch nicht vorenthalten möchten. Nach Harminzal bekommen. Karl Sagerl hatte ja gestern im Training gelaufen, einen kapitalen Motorschaden und ist dann sofort der Beamte reingefahren und wir haben die Info bekommen, haben einen neuen Motor eingebaut. Der Karl Sagerl ist unterwegs zu uns und er kriegt Polizeigeleit. Er kriegt Polizeigeleit, damit er reinkommt ins Fahrrad, und will eine Punktlandung werden. Also Karl Jawohl! Wenn er kommt, machen wir das noch, weil wir haben nicht so viel mehr. So, wir bleiben in der historischen Klasse, genau, in die Kategorie 2, die Klasse B, hoch ist 1150 cm bereits auf der Strecke ist der Sie haben gesagt, es war nicht. Und